Wer langsam schlendert, sieht am meisten von der Landschaft. Auch ein dünner Baum beliebt die Landschaft. Eine Landkarte ist nicht die Landschaft und Wörter sind nicht die Wirklichkeit. Eine Liebe ohne Hindernisse gleicht einer Landschaft ohne Berge. Beide werden auf die Dauer langweilig. Deine Seele ist eine auserlesene Landschaft. Der Unterschied zwischen Landschaft und Landschaft ist klein, doch groß ist der Unterschied zwischen den Betrachtern. Vertrauen ist eine blühende Landschaft, die über eine Brücke zu einer noch viel schöneren führt. Eine Erkenntnis geht manchmal über uns nieder wie ein Wolkenbuch über eine Landschaft. Man erkennt sie nachher nicht wieder. Ich verreise nur noch in die unbekannten Landschaften meiner Seele. Im Wein ist Wahrheit, darum gehört das Musetal zu den wahrsten Landschaften der Erde. Untertitelung im Auftrag des ZDF, der